Hallo zusammen, herzlich willkommen zur schon 8. Folge von Swissinfo hier auf Ask Switzerland. Und die meisten sehen es wahrscheinlich, dass es hier eine kleine Änderung an der Wand gegeben hat. Ich habe ein paar Bilder geschickt bekommen und darum nehme ich euch jetzt gerade mal mit, stelle auch die Bilder vor und nachher sage ich noch ein paar Sachen dazu, zu denen, die jetzt ihr Bild nicht hier an der Wand sehen. Jetzt können wir hier einfach mal die Bilder, die ich schon mal gezeigt habe, die tue ich jetzt nicht nochmal besprechen, aber kommen wir hier mal zum ersten Bild, das ist vom Bielersee, das ist ein Foto von Ryan. Danke vielmals, lieber Ryan, dass du mir das Foto geschickt hast. Du hast mir, glaube ich, auch noch ein anderes geschickt. Ebenfalls vom Bielersee, der hier hängt. Genau, da erkennt man auch mehr oder weniger, dass das der gleiche See sein sollte. Oder zumindest von der Landschaft ist da eine gewisse Ähnlichkeit nicht zu verkennen. Danke vielmals, lieber Ryan, dass du mir die Bilder geschickt hast. Ich nehme an, du wohnst dort in der Nähe. Und es ist mega nett, dass du mir die geschickt hast. Das Bild oben dran, das ist eine Brücke in Zürich vom Marc. Ich habe leider, es ist ein bisschen dunkel rausgekommen, hier beim Kopieren. Aber ja, nur, damit müssen wir jetzt halt leben. Danke, lieber Marc, dass du mir die Brücke geschickt hast. Und du hast mir nicht nur die Brücke geschickt, du hast mir auch noch hier den Bahnhof Zürich geschickt. Und den habe ich problemlos können erkennen. Ist das, doch, da bin ich auch schon ein paar Mal durchgefahren. Das Hochhaus hier hat mir den Ausschlag gegeben. Da habe ich sofort gewusst, an was ich bin. Danke vielmals, dass du an 2 verschiedene Orte in der Stadt gegangen bist und die Fotos gemacht hast. Hat mich sehr gefreut, dass hier jetzt die Bilder bei mir an der Wand hängen dürfen. Dann auch ein mega schönes Foto sind die Berge hier. Das ist, glaube ich, im Berner Oberland, wenn ich das richtig verstanden habe. Oder ich hoffe es zumindest. Wenn nein, bitte nicht beleidigt sein, lieber Leon. Aber danke, Leon, dass du mir die Bilder geschickt hast. Ich habe mich sehr gefreut. Vor allem, ich finde es mega schön, wenn man nicht dort ist, aber trotzdem Berge vor der Nase hat. Also das klingt jetzt blöd, aber ich meine, einfach wenn man die Aussicht genießen kann, sozusagen, ohne dort sein zu müssen, ohne frieren zu müssen. Schnee hat es auch noch und ich genieße jetzt hier den Sommer. Das finde ich richtig toll, die Kombination. Und dann noch zuletzt der Sonnenuntergang, glaube ich, irgendwo auf dem Land von Zürich. Geschickt vom Sven. Danke, lieber Sven, dass du mir das geschickt hast. Ich finde es super schön, auch wenn wir in Basel auch Sonnenuntergang haben. Aber es ist trotzdem ein schönes Foto, das muss man zugeben. Danke vielmals. So, jetzt stecken wir hier die Kamera wieder drauf. Oh, ganz schräg so. Ja, für die jetzt ihr Foto nicht gefunden haben, es ist ja so gewesen, dass ich ziemlich viele Fotos geschickt bekommen habe und ich habe eigentlich jedes super gefunden. Und dann habe ich mich einfach sportlich dafür entschieden, die ersten zu nehmen, die gekommen sind. Und darum ist es jetzt so. Wenn ihr mir aber Fotos geschickt habt und sie jetzt nicht seht, dann bitte seid nicht enttäuscht. Ich habe wirklich eure Bilder angeschaut, ich habe jedes Bild angeschaut und ich habe sie super gefunden und hoffentlich auch zurückgeschrieben. Das heisst für euch aber nicht, dass ihr jetzt nicht mehr auf dem Ask Switzerland Kanal verewigt sein könnt. Nein, es gibt jetzt etwas Neues. Ihr könnt mir nämlich an die E-Mail-Adresse hier einen Film schicken. Der muss im Querformat sein. Aber um was geht es in diesem Film eigentlich? Ganz einfach, ich würde einfach gerne ein kleines Film von irgendeinem Abonnent zeigen. Vor jedem Swissinfo ein neuer Abonnent. Der Abonnent schaut einfach in die Kamera und sagt, Sali, da ist der blablabla von blablabla und ich schaue gerne Ask Switzerland, weil blablabla. Gut, also natürlich schon ein bisschen verständlicher wie das, was ich jetzt gesagt habe. Ich würde dann gerne eben von jeder Swissinfo ein Ask Switzerland Abonnent zeigen. Einzige Bedingung, wie schon gesagt, es muss unbedingt im Querformat sein, weil ihr sonst ganz einfach schräg sind. Querformat ist das, wenn es so ist und nicht so. So darf es nicht sein, es muss so sein. Idiotensicher. Dann ist vielleicht der ein oder andere darauf aufmerksam geworden, dass ich einen neuen Kamalbanner habe. Der Link zu dem Grafiker, was mir designt hat, ist unten in der Videobeschreibung. Schaut auf jeden Fall mal bei dem vorbei, es lohnt sich auf jeden Fall. Und noch etwas, das liegt mir jetzt ganz fest am Herzen. Es gibt viele Leute, die fragen, ob ich nicht irgendetwas mit ihnen machen könnte oder ob sie irgendwie mal mit mir skypen können und alles und so weiter und so fort. Oder ob einfach irgendwelche Wünsche, die ich erfüllen soll. Ich probiere wirklich jedem Wunsch von euch nachzukommen, aber manchmal geht's halt einfach nicht. Geht hier bitte nicht allzu hart mit mir ins Gericht. Ich kann einfach nicht allem antworten. Wer aber trotzdem ein paar Minuten mit mir Skype will, kann auf Skype Ask Switzerland eingeben, aber an einem Wort, also ohne Lücke. Dann kommt ein Fantasiename Liosam Badboss und dort, das bin ich. Allerdings kann ich meistens noch ein paar Minuten skypen, weil ich so viele Leute wie möglich kennenlernen will und darum, ja,
aber trotzdem fände ich es nett, ein paar Abonnenten kennenzulernen. Jetzt bin ich immer noch nicht fertig. Ich muss noch etwas zu diesen Interviews sagen. Ein paar Zuschauer haben gefunden, ich täte die Leute, die ich interview, verarschen und so weiter. Ich stelle tatsächlich Fragen, was sie vielleicht ein bisschen an die Leistungsgrenzen bringen sollen. Aber der Sinn dahinter ist auch, dass sie vielleicht selber ein bisschen denken und auf die Idee kommen, da könnte ich vielleicht noch ein bisschen etwas dazulernen. Ist ja nützlich. Nach einem Interview frage ich jeden, der interviewt worden ist, ob ich das aufladen darf. Wenn er sagt nein, dann wird es vor seinen Augen gelöscht. Wenn aber die Leute sagen, dass ich es wirklich aufladen darf, dann ist es in meinen Augen unfair, wenn ich jetzt dafür bestraft werde, dass sie vielleicht manche Antworten nicht so gut beantwortet haben. Damit hätten wir das Thema geklärt. Aber jetzt kommen wir zu der eigentlichen Swiss-Info. Hat ja lang genug gedauert, was jetzt vorher gekommen ist. Wer von euch letzten Freitag eine gewisse Gratiszeitung gelesen hat, kein Product Placement da, der weiss es vielleicht schon. Es geht darum, dass viele asiatische und arabische Gäste in Schweizer Hotels sich ganz viel Essen auf den Teller holen und dann zum Teil mehr wie die Hälfte wieder übrig lassen. Warum machen die das? Natürlich heisst das in unseren Augen, das hat ihm nicht geschmeckt oder er ist einfach ein dummer Idiot, der nicht weiss, was Essen wert ist. In ihrer Kultur heisst es aber, wenn man es übrig lässt, dass man satt worden ist. Wenn man aber auf ist, heisst das, dass einem der Gastgeber nicht satt hat können machen und dann ist der Gastgeber dort beleidigt. Meiner Meinung nach sollte man sich aber der Sitte von einem Land, wo man bereist, anpassen. Das bedeutet, dass die asiatischen und arabischen Gäste gefälligst aufessen sollen. Dieser Meinung ist auch eine Luzerner Hotelbetreiberin, die jetzt zu einer drastischen Methode gegriffen hat. Wenn ich das richtig verstanden habe, hat sie in ihrem Essenssaal von ihrem Hotel mehrere Bilder von afrikanischen Kindern, die wegen Hunger sterben, aufgehängt. Das sollte Gäste aus diesen Ländern mit anderen Sitten dazu anregen, den ganzen Teller aufzuessen oder einfach sich nur so viel zu nehmen, wie sie auch wirklich mögen. Ich finde das an sich gar keine so schlechte Idee, aber es wird vermutlich zu Trotzreaktionen führen. Es gibt zwei mögliche Trotzreaktionen. Erstens, Touristen sehen das Plakat und denken sich, oh, was ist das für ein Arschloch, der mir das Essen verderben will, ich nehme gerade nochmal einen Teller. Zweitens, sie kommen im nächsten Urlaub einfach nur mit das Hotel. Es könnte beides der Fall sein und vor allem das Zweite wäre für das Luzerner Hotel ein echtes Desaster, weil ein Hotel kann ja nur überleben, wenn es Gäste hat. Und ich bin mir ziemlich sicher, dass die Touristen, nachdem sie die Bilder einmal gesehen haben, sich eher bei der nächsten Schweizer Reise ein anderes Hotel aussuchen. Und jetzt ist eure Meinung in den Kommentaren gefragt. Findet ihr das ein richtiger Schritt in Richtung Weltgerechtigkeit oder findet ihr einfach, das ist Tourismus verderbt und schadet der Schweizer Wirtschaft? Eure Meinung? Kommentar. Und damit sind wir auch wieder schon mal am Ende von dieser Swiss-Info angelangt. Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Wenn ja, gebt ihr oder mir einen Daumen nach oben, gebt mir vielleicht auch ein Abo, wenn es euch gefallen hat und ihr weitere solche Videos wollt. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Abend. Genießt den Tag oder den Abend. Und damit, tschüss!